. . . . . Ja, dazu kommt man noch Geschichten zu sein! . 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 Er hat ihn auf den Rücken geklopft, hat ihn auf ihn herumgeguckt und er hat dabei quer über den ganzen Tisch gespeitzt. Ja, man konnte das Essen nicht mehr essen. Stimmt's wirklich, dass ihr alle Möbel selber gemacht habt? An den Kasten? Alles. Mein Mann hat alles entworfen, gezeichnet, Bräder gekauft, gehobelt, alles. Und dann grimmelt alles. Und das sieht doch gut aus, oder? Doch, wenn ist man wohl. Bastrammler, Zini rennt seit 3 Minuten ständig auf den Füssen. Du bist so bedankt, ich bin doch kein Blasfall. Entschuldigung, ich dachte, dass... Oh, ich dachte, das macht nichts, wenn er etwas denkt. Geht mit der Bus? Kommt, gib uns alles schnell, dann wollen wir nicht ein bisschen tanzen. Oh ja, komm, wir schieben den Tisch in die Seite. Tanzen ist immer gut, aber wer macht Musik? Ich spiele Gitarre. Oh, jetzt ist mein Klammuster. Vorsichtig abzustellen. Nicht nötig, das muss heben. Oh, jetzt wird die Hand. Sehen Sie, was habe ich gesehen? Jetzt ist das Bein kaputt. Lüge der Klinik heute jetzt an, so möchtest. Ich bitte nicht an den Aufpassen. Denken Sie immer an den Speiss, die da dran klappt? Ha, ha, ha! Vom Barrette schwankt die Feder, wiegt und wiegt die Hehm. Vom Barrette schwankt die Feder, wiegt und wiegt die Himmels in der Sicht. Unter Wands von Bülverleber ist... Vom Barrette schwankt die Feder, wiegt und wiegt die Bülverleber. Jetzt habe ich eine gute Stimmung. Bis jetzt war es ja die Stimme, aber sonst ist alles wunderbar. Was ist das? Sind noch etwas im Hangen geblieben? Hat sie sich weh gemacht? Speisen! Macht nichts! Du willst auch nicht, aber das sind meine besten Hosen. Hast du dich extra wegen mir angelegt? Ja, aber jetzt singe ich eins. Wollst du nicht, wenn du willst? Mach es gerne. Ach, sie schmolzen fast zusammen, und er fühlte, sie ist mein. Und das Dunkel schürt die Flammen, und sie fühlte, wir sind allein. Und er küsste ihr die Stirne, denn sie war ja keine Dirne, und sie wollte keine sein. Oh, das süße Spiel der Hände! Oh, ihr Herz war wild wie nie! Er wird ausgezeichnet. Hat er es ja um den Herz gemacht? Nein, das macht ihr auch mir auf den Herz. Hey, komm, du Tatschi! Sagen wir mir nicht, wie wir so rote Köpfen haben! Ha, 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 ha! Das mit der unfreulichen Brut hat er mit Vergnügen gesagt. Ich bin ganz rot geworden. Und alle haben es gemerkt. Die würden geoffen mich ja so an! Und dann noch das Blödenlieb. Der will uns etwas Druck zahlen. Und dann die dreckigen Bemerkungen. Eine Frechheit. Nur er meinte, bei so einer mache es nichts. Ja, pass auf, das war die Stimmfreude. Ich bin nicht so einig. Dann kehren wir dich auch wieder aus dem Haus. Ich möchte in der Küche warten, wenn ich im Schlafzimmer nicht von unten bin. Hören wir jemanden? Was hast du denn schon gesagt? Ich bin so lustig. Was ist lustig? Ich habe mich auf die Schülle. Ich bin raus. Ich habe alles kaputt. Ha, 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 ha! Ha, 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 ha! Ha, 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 ha! Ha, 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 ha! Ich habe mich auf die Schülle. Ich habe mich auf die Schülle. Wirklich? Wie hättest du denn so in der Pankstuen mitnehmen? Ha, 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 ha. Ha, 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 ha! Du bist ja nicht ganz getrost. So möchte ich die Schülle. Komm, komm auf! Da hättest du nicht dafür. Ja, ha, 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 ha. Lass dich wohl kommen. Flaschen alle Rehe. Flaschen und Haltflos. Jetzt noch eine Sparte. Händelhaut. Lass dich wohl kommen, Warte. Lass uns trinken. Du hast noch das Holz. Man kann nicht einmal dich als Jungfrau anstossen, wenn du ja schwanger bist. Es hätte noch viel schlimmer sein können. Mit deinen Freunden. Und deinen Verwandten. Du musst wieder anfangen. Nein, jetzt ist es eine Hochzeitsnacht. Hochzeitsnacht? Ja. Ja, gut, dass sie gegangen sind. Was meinst du? Krach und Dreck. Zwei lange. Jetzt sind wir allein. Die Gliese, man sieht wirklich nicht mehr gut aus. Nein, ich glaube nicht mehr. Das ist kaputt. Du bist doch klein. Du bist so wild. Du bist so schön mit deiner weisse Brust. Au, du wirst weh. Du Schatz. Guck. Aber ich habe zu fett. Was ist mit dem? Das geht sicher auch zusammen. Nein. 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 Nein.